Komm her! Hallo! Was soll das, hm? Du mein Student, du willst ja wohl hier abhauen, ne? Alles gut mit dir? Alles ist gut, ne? Kein Spinner, hm? Erst hier rumpupsen, hm? Und dann wegschieben, und so? Das spielst du auch mit, ja? So, Peter. Du willst nicht, ne? Immer noch nicht. Komm her. Uh-huh. Du willst nicht stellen? Ja? Alles gut mit dir. Komm her. Komm her. Du Spinner. Du. Du bist nicht. Ah ja. Dann hol ich dich nicht. So, mach ich mich ruhig, ne? So. Und. Machst du dich da, hast du dich vorgenommen, ne? So. Alles gut mit dir. Und. Du musst dir mein Teks sagen, hm? Ja. Wo ist mein Teks sagen, da oben? Ah. Ja, und was stimmt doch dir nicht, ne? So. Hm. Ja. Komm her. So. Irgendwas stimmt doch hier nicht mehr, ne. So. Mein kleiner Texaner. So. Das kann doch nicht sein, ne. So. Dass du auf einmal abhaufst, so, ne. Mein Freund. Du warst doch gestern noch mal Daffelprobe, ne. Dann wollte er auch, ne. Alles gut mit dir, Madame. So. Wer kommt jetzt? Mozart. Jetzt kommt Mozart. Ne. Du bist auch so. Haust du den wieder ab, Mozart. Ne. Warum bist du den so unruhig? So. Komm her. Seht ihr beide noch Freunde, ja? So. Seht ihr beide noch Freunde? So, Madame. Komm her. Ja. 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 So, so, wenn man bei der Hirse isst, kann man die Zeit schon spüren. Du auch, ne? Alles gut mit dir? So. Also aber noch mal ein Ziel verloren. Einige, wo sie mit ihr rauskubt sind. Wie ist etwas? Hallo! Was ist mit dir? Komm her! Du Blum, alles gut mit Aua! Das war meine Nase, ne? Das war meine Nase, du! Alles gut? Da, du! Komm her! Was war das denn? So, was war das denn gerade? Oh, was war das denn jetzt? Die Speisen? Verdammt, was Neues. Komm her. Was ist los mit dir, mein kleiner Peck? Schau mal. Was ist los mit dir? So, alter Lümmel. So, alter Lümmel, ne? Siehst du das? Alter Lümmel, ne? So, mein Taschenvogel. So. So will es immer noch nicht, ne? Graufeder will immer noch nicht. So. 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 He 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 he!